Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Sendung von Wie baut man einen Bollerwagen? Es grüßt Sie herzlich der Stresel und der Bumberbert. Grüezi! Jetzt gehen wir auf der Waschbahn. Jetzt gehen wir auf der Waschbahn. Jetzt gehen wir auf der Waschbahn. Man nehme erstmal von eBay Kleinanzeigen von netten Leuten einen Satz wunderhübscher Reifen mit Alufelgen. Wichtig, mit Alufelgen, weil ohne Alufelgen hast du keine Alufelgen. Ja, und wie es weitergeht, das erklären wir euch im... Ganz wichtig ist noch Palette. Aber kein Europalette, weil Europalette kostet nämlich Geld. Geht zum Möbelhändler eures Vertrauens und staubt euch eine Palette. Mr. Breeze. Mr. Breeze. Breze bitte, Breze. Oh, wir sind jetzt bei Lektion 2, oder? Wir nehmen einen Wagen. Einen orangenen Wagen, denn der ist so schön, der Wagen. Of the smooth and cool, fresh beat. Sometimes to chill out is everything you need. Der Hornbach ist kacke. Also auf zum Bauhaus. Weil der Hornbach hat nämlich keine Kugellager. Mal schauen, ob der Bauhaus besser ist. Der Bauhaus. Bauhaus wäre besser. Wie ist der Mann? Kinder, wir sind jetzt am nächsten Tag schon und wir besorgen uns gerade die Radnabe für unser geile Alufelge, die wir gestern geholt haben. Sind wir da beim Gelad in Erbelsen auf dem Schrottplatz. Super geiler Kerl, tiefe entspannt, kann man nur weiterempfehlen. Und da holen wir uns jetzt 4 Radnaben selber abmachen, wann wir es dann hinbringen. War nicht, ist jetzt peinlich. Mal versuchen. Und zwar für 30 € insgesamt. Ja. Saugeil. Da wird unser Kassenwart stolz auf uns sein. Ja, dann erzähl mal was, ne? Hier, wenn der Stresel hier am Wursten ist. Am Wursten. Am Wursten. Am Rumwaschen durch. Wunderschöne Radaufhängungen für unseren super tollen Bollerwagen. Fürs Bumback-Herchel. Das ist jetzt der offizielle Projektname Bumback-Herchel 2016. Ach, geht es gut schön. Das ist einmal eine Sache. Du. Und das ist ein LKW. Wenn wir auch hätten machen können mit dem Lars mal, hätten wir mal auch schauen können, dann hätten wir neue Teile hätten wir schauen können, Alter. Möp. What? Alter, leck mich. App Store. Bumback-Herchel Tag 4? Ne, 3. 3, wo wir filmen. Und jetzt ist es Dienstag, noch ein Wurstrosentag um 20 nach 11. In 5 Minuten muss ich den Bauer von Dergen sein. Das langt nie mich für einen Kaffee. Aber den kann ich mir auf den Weg holen. Und dann hole ich den Bumberbett. Und dann geht's voll ab. Und ich trinke Scholle für dich, mein Schatz. Ich trinke Scholle für mich, mein Schatz. Oh, ich wollte durchmachen, gell? Aber Ich wollte wirklich durchmachen, aber dann irgendwann so um 3, da hat mein Körper gesagt, Max, leg dich ins Bett und schluckst. Und dann hat um 7 der Wecker gerappelt. Und um 8, und um halb 9 und um 9 und um halb 10 und um 10. Also quasi durchgehend. Und zwischendurch war immer mein Vater da und hat gesagt, Max, steh auf, kommen wir doch halt leicht. Wir wollen doch was schaffen. Und er hat gesagt, ja, ich stehe auf. Das war um 8.
Dann kam er um 9 her, was soll er? Der Akkuschrauber, der Akku ist leer. Wo ist das Ladegerät? Und ich so, keine Ahnung. Guck also mal, ich komm gleich. Dann kam er um 9:30. Oh, ich hab das Ladegerät gefunden. Ich stehe immer noch im Nest. Hocksteh auf. Akkubohrer ist jetzt drauf. Und jetzt hab ich den Publikum. Yeah. Und halt geht's los. Jetzt geht's los. Offizieller Tag 3, ne? Eins haben wir Karte. Und 2 haben wir Karte, ne? Und halt sind wir ja alle voll motiviert und überhaupt gar nicht übermüdet. Gell? Ja, tatsächlich. Und da sind wir ja schon da. Machst du das auch richtig? Machst du das auch gut? Der Bumbi macht das gut. Mich nie mehr los. Typischer Tim-Song. Lass mich nie mehr los. Lass mich nie mehr los. Und die Kinder. Perfekt hat das geboren. Jürgen Bomberkirsche. Weiß jemand, wie diese Autos heißen, die so schön durch die Gegend hopsen können? Also das wäre ja voll witzig, wenn wir sowas einfach ans Bomberkirsche dran bauen könnten. Das nächste Mal nimmst du gleich den Keilchenbohrer, ja? Das bessere Werkzeug. Was ist das für ein Scheiß hier? Sogar vom Lidl, Alter. Wie Butter geht das? Willst du nicht erst zentrieren? Nee. Naja. Kein Bock drauf. Bomberkerchel. Und das ist einfach toll. Und mach. Ah, schon wieder. Ich mal. Wo müssen wir? Genau in der Mitte, ne? Ja. Im Himmel ist kein Wurstmark mehr, beim Petrus gibt's kein Gold. Könnte passen, ne? Probieren wir es mal aus, wa? Mal ausprobieren. Jetzt schrauben wir nämlich das erste Lager dran. In der übergeilen Konstruktion, die es überhaupt jemals nur gab. Muss ich halten? Warte, hier ist nachher unten, ne? Ja. Ne, warte. Ja doch, weil wir kippen es zu mir hoch. Also muss von da der Bolzen rein. Ne, warte, so rum Doch? wollten. Nee, eben nicht. Weil das ist unten und das ist oben und hier liegt es auf der Palette drauf. Ja, dann müssen wir das ja so rum machen, ne? Ja. Das sehen wir dann. Komm schon dann irgendwie noch. Nektarinisches Hasenhirn. Nektarinisches Hasenhirn. Von der Oma aus dem Garten. Mensch, sehr viel schöner jetzt, kann's gar nicht mehr sein. Dann nehmen wir Schlapser Wasser und mischen mit viel Woi. Unter den narischen Fies kitzelt dich das warme Gras. Wir machen Bizeps-Workout. Glas für Glas. Alles klar, schick mir noch meine Eis. Es ist ein Finger Wasser, 5 Finger Wollen. Ist da guck mal, alles klar. Ich versteh so. Die wollte ich Bassdrück. Da sind wir so der Hocker, der ist näher. Ja, da will ich ja mal auf das Auto. Alles klar.
Das Scheißteil ist zu groß geworden. Und jetzt habe ich ein Bumperbett mal gefroren, wie es haben will. Und jetzt schneide ich es einfach mal noch ein bisschen ab und hoffe, das passt. Weil mir nicht ist schlecht. Aber das wird schon, weil das ist einfach ein scheiß Schlagzeug auf einem Bollerwagen, der Autoreifen mit Alufelgen dran hat. Warum eigentlich? Warum? Kann mir das mal jemand beantworten? Das passt doch super zusammen. Spannung, das hebt schon fast schon alles. Wo ist die Kurt? Wo ist die? Meißel fahrt sein Schlepper, ja, er fahrt den ganzen Tag. Mehr Stühle für weniger Platz. China. Wir sind am Bosle. Wir gucken gerade, wie man ein Schild an unser Gefährt. Kommt in den Bump. Genau so. Wenn du ein Schild vorne an die Traktording dran machst, dann ist es genau so festgemacht. Das ist nicht mittig. Ja, das ist egal, ob das mittig ist oder nicht. Wenn es gescheit Wir verschraubt wollen ist. doch mit da runter. Ja. Wieder Ja. runter und wieder nuff. Wenn das gescheit verschraubt ist, ist das sowas von scheißegal. Das hebt. Wenn du da 4 Schrauben machst und da noch musst du das jetzt einfach mal klaven, bitte? Du kannst mir ja einfach mal klaven. 3, 4, 5, 6, 7. Also das mit dem Schild wird halt nichts mehr. Das ist nämlich zu laut. Aber wir machen es dann morgen, also quasi jetzt. Das sieht doch schon mal gut aus. Da müsst ihr halt nur mal ein bisschen putzen. Aber ansonsten wunderbar. Ist es nicht schön? Ja, es ist wunderschön. Und der Bummi ist, dass sie verkatert. Ja, das geht eigentlich, Das ist nur 5 Uhr morgens, ne? Das ist nur 5 Uhr morgens. Wir machen das jetzt fertig. Der ist schön, ne? Das ist wunderschön. Auf meinen Beinen liegt die Stange, die wir zum Ziehen nehmen. Die hoffentlich mit der Konstruktion da irgendwie dran gebastelt wird. Und dass das auch hebt, ne? Ja, jo, wird das heben. Muss einfach. Ja, das passt ja. Ja. Das passt. Der Schreinermeister. Oder ne, Geselle, ne? Guck mal, ob wir da noch kommen. Ja, das ist da, weil das ist nur so Stangen. Die ist aber ohne bespielen, dann liegt auf Kugellager. Also das ist aber das an sich ist ja eine Achsfest. Aber oben geschlossen, da ist neu her. Ja. Die müssen uns neu lösen. Ich habe wie viele Fragen, ob wir am Umzug mitgehen, ne? Mit dem Ding. So. Ach, genug schön. Ist das nix? Mittlerweile ist es 6:30. Die Lenkung steht, ist verziert, die Snare ist gedämpft. Wir haben sogar eine Feststellbremse und der Bumpe verlegt gerade die Elektronik. Wo ist denn das Gaffertape? Gaffertape. Das lag doch hier eben noch rum. Bosshaft geschossen. Oh, Alter, leck mich am Arsch. Aber die Mackebacher können einpacken. Im hier sieht man ja gar Himmel nichts. ist kein Boschmark mehr. Beim Petrus gibt's kein Boy. Warum habe ich diese Platte da eigentlich ganz am Anfang davon drin und nicht am Ende? Die was? Diese Platte da könnte ich jetzt voll gut durchgreifen. Hier so, ne? Jetzt war's. Warum immer ich? Ach, ich Gut, wie geht's weiter? Mit dem Päuschen. Die Gang
sind komplett zu. Dann gibt's halt bloß einen Wollknotze fertig nun. Macht auch nix, jetzt gehen wir auf den Waschmarkt. Jetzt gehen wir auf den Waschmarkt. Jetzt gehen wir auf den Waschmarkt. Jetzt gehen wir auf den Waschmarkt, auf den Waschmarkt, auf den Waschmarkt. Ein Bumbi fährt alleine mit Bumperkechel durch den Kurpark. Und er freut sich schon wie Eichhörnchen auf der Waschmarkt. Ja, was macht der Bumbi da? Zieht er denn den Bumperkarren? La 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 la. Geil! Wir sehen uns am Zwischenmarkt. Hoffentlich, wenn sie uns drauf lassen. Und wenn nicht, müsst ihr alle dafür plädieren, dass sie uns drauf lassen, wenn ihr uns hören wollt. Und dann gibt es auch gratis Upfaba. Und jeder, der nicht allzu betrunken ist, darf auch auf das Ding drauf. Was? Ja. Was? Solange er es nicht kaputt macht. Eintritt kostet. Der Eintritt kostet den Verstand. Alla, bis dahin, bleiben sauber. Euren Streusel und der Bumperpad. Mit dem Bumperkessel. Jetzt gehen wir auf den Waschmarkt, auf den Waschmarkt, auf den